Und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Folge F1 2021 in der Coop Season mit dem G to the Schäuber. Wir sind jetzt unterwegs nach Aserbaidschan und ja, das ist im Gäbu seine Favorite Strecke, meine gar nicht. Mal schauen, wie es dort wird. Ich hoffe mal auf Regen. Ah, da hätte ich gar keine Lust drauf. Da hätte ich gar keine Lust. Da wär auch hure bitter. Aber wir haben jetzt schon echt lange eben keinen Regen mehr gehabt. Und ich könnte mir gut vorstellen, dass es eventuell jetzt könnte regnen in Aserbaidschan. Aber wir werden es sehen. Wir gehen jetzt mal ins Qualifying rein. Ich habe noch alle Motorkomponenten gewechselt. Ich glaube, es geht soweit auch. Yes. Und ja, wir gehen jetzt eigentlich mit komplett neuen Autos als nächstes Rennen her. Ich habe noch die Fahrernummer gewechselt aus zwei, weil ich einfach Bock hatte. Und ja, dann würde ich sagen, legen wir los, ab ins Qualifying. Let's go! Let's go! Welcome, ladies and gentlemen. Sorry. Ich habe das Mikrofon in die Hand genommen, weißt du, so extra noch etwas erzwingen. Nein, so, alle zusammen, herzlich willkommen zum ja, Qualifying. Wir sind das Training gefahren, sehr, sehr erfolgreich gewesen. Mit viel Sarkasmus im Wort, sage ich jetzt einmal. Ja. Nein, also beide haben den Wagen gecrashed, wir sind beide retired. Der Gabo hat keine Zeit können fahren. Also er hat zwar immer wieder angefangen, aber entweder ist sie gestrichen worden oder irgendjemand anderes ist in meinen Weg gekommen. Und ja, ich konnte eine können fahren. Ich weiß aber nicht mehr ganz genau, wo ich gelandet bin, aber ja, es war auch nicht schnell gewesen. Wir sind ein bisschen am Strugglen und im Rennen kommt es regnen. Wie schon predicted von mir, kurz, es kommt regnen, es kommt wirklich regnen. Ja, mal schauen, wie das jetzt so wird. Hier in Baku. Baku. Und ich würde mal sagen, ich fetze mal schon gerade raus. P7, immerhin vor einer Russell nachher können setzen. In der Tsunoda. Ah, easy, da grad mal, ich hab einfach mal die halbe sauber Pit Crew mitgerissen da. Steht mir einfach im Weg und ich fahre einfach da durch. Geil. Alles klar. Mach mal so. Zittern nicht. Zittern nicht. Habe nur gesagt, stell dir vor. Zweiter Sektor, auch Purple. Alter, gönn dir. Los. Guter Nächster gewesen. Ich bin gespannt. Ja, aber da wird ich es nicht mehr holen, weil du hast viel mehr Pace gehabt, oder? Aber wegen dir Slipstream. Ja, ganz gut, hey. Let's Ganz fucking geil. Go! Woo. It's time to take a look at our starting grid for today's race. Shepard lines up on pole position and Max Verstappen lines up alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Norris, Perez, Lewis Hamilton and Ricardo, Sainz, Leclerc, the captain and Pierre Gasly, Vettel, Tsunoda, Lance Stroll and Bottas, Mick Schumacher, Russell, Kimi Raikkonen and Esteban Ocon, Mazepin and Nicholas Latifi. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. So, okay, das sieht nach Full Wets aus, hä? Yep, das sind Full Wets. Yep. Ah. Das Leben könnte nicht schöner sein. Ja, vor allem eben jetzt wieder, ich habe wieder eine Bombenzeit rausgehauen und jetzt, also, ja, egal. Alles für nichts gewesen. Ja, wirklich, ey. Also ich bin immer noch P9. Immer noch, also nein, nicht mehr zwischen beiden Ferraris, weil vorher bin ich zwischen den Ferraris gewesen, aber jetzt leider nicht mehr. Was Ja. da für Glunken vor mir hat am Boden. Ja, bei mir auch. Let's go, Alter. Wow, hure kurz gewesen. Oh mein Gott, für Wheelspin am Start. Ja. Ich sehe nichts. Viel der beste Start als ich. Oh mein Gott, ich sehe da grad gar nichts. Okay, hat er mal Leclerc geholt. Wow, musst du früh bremsen. Oh, shit, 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 shit. Ich muss in den Exit. Achtung. Hast du gerade Oi, gesehen? Ich habe den Hamilton mitgenommen. E-Exit. Ja. Geil. Was macht das so weit hinten schon wieder? Ja, jetzt ist er weit hinten. Er war vorher weit vorne gewesen, aber ich bin vorgerutscht. Hast du ihn rausgerammt? Ja, also, ich bin mit meinem. Ja, eigentlich schon sozusagen, ja. Aber nicht so, dass ich ihn voll weggerannt habe, sondern ich bin vor ihm durch. Und er hat wahrscheinlich seinen Frontflügel bei mir noch hinten eingehängt. Ah, shit. Ja, der Damage. Ich weiß nicht. Er hat nur gesagt, "There's some dangerous driving here." Ja, das ist gut. Dann hilfst du mir in den Konstrukteurs. Immer doch. Oh! Oh. That was a heck of an Ah? Let me know you're okay. Nein, bist du's? Ja. Nein, was? Spinella. Spinella. Es ist hure heftiges Wetter. Es ist hure rutschig vor allem, Mann. Ja. Holy shit. Oh, da geht der Fullspeed, der Max. Willst du mich verarschen? Oh mein Gott, ey. Oh mein Gott! Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are Holy too shit! fast. Reduce your pace. Check your MFD Holy for a new strategy shit. option. Wie hast du den Reifen noch dran? Was? Was Holy hast du für eine shit. stabile Vorderachse, Mann? Hast du gesehen, vor allem wie früh dass ich bremset habe schon? Das hat er gar Aber nicht was wollen halten. Mit was für einem Speed du trainiert donnert bist, Ja, das ist ein ja. Safety Car draussen. Zum Glück ist das Safety Car draussen. Ah, gleich meine Pole aufgegeben. Ja. Holy shit. So. Okay, Jetzt. clear. Ja, mal schauen, was Mein jetzt Gott, passiert. ey. Gap to teammate ahead Oh mein is Gott! 4.4 seconds. Was machen die? What? Hast du das gesehen? Ja. Vor allem, die sind alle so eine Defensive Line gefahren irgendwie. Ja, aber brutal. Sind alle vor mir am Verteidigen gewesen. Keep the Red Bull behind you. Jetzt hast du den Esteban. Der Esteban Ocon. Sehr schön. Smooth Operator. Ja, es war wirklich verdammt smooth gewesen. Alter, der Teil hier ist der Horror mit dieser Schlange vor mir. Wenn ich jedes Mal schon beim Safety Car Schiss wegen dem Frontflügel gehabt. Jetzt ist noch Also schlimmer. vor dir ist jetzt gerade Raikkonen, Bottas, Schumacher, Russell, Stroll, Vettel. Und der Also, behalten eine gesunde Distanz. Vettel ist P9. Und verteidigen natürlich jeder. Ja, logisch. Ui, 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 ui! Nice work, that brings you up a place. Oh. Jedem Bremsmanöver mache ich etwa vier Autos gut. Ja, nicht ganz. Ja, jetzt wieder nicht mehr. Aber da kann ich überholen, schau. Ah nein. Wäre jetzt schön gewesen. The car behind is dropping Down back. the We're seeing a gap inside! form. Comes Gabriel! And Scheiber is past! He's past! He passed! What a mega Bottas! move! What a move! What a move! What a move! Wie zur Hölle kann ich der Einzige sein, der DNF ist? Mann? Ja, es ist schon hure uneventful. Es ist eigentlich verdammt langweilig. Das Abgesehen passiert von wirklich Dings. gar nichts, Alter. Außer meine Overtakes. That's about it. Ja, oh, gell? Sektor 2 und 3. Das ist hinter dir, glaube ich. Ah, wieso muss das Scheiß immer Russell, hinter mir Russell, passieren? Ja, der Russell droppt. Ah, Russell ist Out of out. The session. Nein, ich kann noch nicht mehr auswählen. There's Das been hat an ein Ja, Marshall. Safety Car. resulting in loose debris. No Verarschen. Jetzt kommt noch Safety Jetzt kann ich nicht mal überholen, Mann. Ja, aber es ist ein One-Lap Safety Car. 100 Pro. Your delta is negative, which means you are too fast. Bin Reduce your nicht zu pace. überzeugt. Wir müssen nicht zu überholen. Nochmal, einmal. weil es ist jetzt Runde 10 und es sind noch drei Runden, also wird so One-Lap Safety Car sein wahrscheinlich. Wir müssen ihn gleich überholen jetzt. Weil wenn das Safety Car gekommen wäre, also jetzt, oder wenn der Ausfall jetzt passiert wäre, in Runde 10 wäre kein Safety Car mehr gekommen. 100 Ja, Pro. Voll. Ah, das Game hasst Ah, mich, ich muss Mann. überholen. Ah, was? Okay. Ja, eben. Okay. Come on! Come Shoot. On, get Come on, on down and get on the road. It's I've been waiting a long time. time ago. Ready to come from, ready to go, ready to come from Cotton Eye Joe. It's hammer time. Push now, push Okay, now. Clear. Let's go. Das ist so wie die. Oh! Das war mir jetzt scheißegal gewesen. Ich habe meine Chance genützt. Now that is some dangerous driving. Definitely. Definitely. Oh shit, Alter. Da habe ich meine Chance gesehen und direkt genützt, Alter. Perfekte Restart. Von P10 auf P6. Hey, get on, go. I've been waiting a long time ago. Good job so far. Ich muss eigentlich den Driver of the Day bekommen für diesen Move nur schon. Also wie der Charles weggerammt hast. Ja. Der Charlie Eclair. Schau, DNF jetzt da. We have five Nein, laps come of on, fuel jetzt der remaining. P5 liegt noch drin. All in, all in, all in. Er hat eine bessere Beschleunigung aus der Kurve raus gerade. Ah, jetzt aber 5 Zettel, 6 Zettel wieder. Aber ich glaube, es längert Ah, nicht. Droppst, ah, du droppst, er droppt runter. 5 Zettel, 4 Zettel. Boah! No, bin ich gefahren. Shit, jetzt hast du verloren. Ja, jetzt hast du Na. verloren wieder. Ja, schade, wären wir bis ans Ende von der Straight Ah, könnte überholen. schade, schade, schade. Aber Look nice the one, nice pace one. difference. Schade. Egal, Aber P6, geil jetzt so gegen P6. Schluss. Hat so richtig eingeheizt. Ey, einfach vier Overtakes in einem Corner, Mann. Richtig nasty ausgenutzt. Ja, der ist böse gehittet, Mann. Nein, Carlos Sainz. Carlos Sainz. Ja gut, dann würde ich sagen, wäre es das gewesen mit dem Rennen in Baku. Ich weiß nicht, wie das Video wurde, ist schon am Ende vom Tag, aber es war immer noch spannend gewesen zum Zuschauen, muss ich wirklich sagen. Also ich habe es echt gefühlt am Schluss jetzt nach der Safety Car Phase. Und ja, dann würde ich mal sagen, was es gewesen mit der Folge von F1 2021 in der Co-op Season. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und ja, dann sehen wir uns wieder in Kanada da. Und bis dahin sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Ciao! Alter, das ist so abartig, Lux in meinen Kopf, Mann. Müssen.